Moin Moin, das ist eine Belkin Dockingstation für Apple Watch und iPhone, aber man kann auch alternativ das iPad, das ist jetzt das Mini, da reinstellen und aufladen, so wie hier, und dann braucht sie 11 Watt. Ansonsten, wenn das iPhone drauf ist und die Watch, liegt das bei 5 Watt. Die Ladekapazität, also der Strom, der fließt. Lädt aber schneller auf, als wenn man das an das Originalkabel anschließt. Ja, das zeige ich euch nur, weil mir das gut gefällt und ich ganz fasziniert davon bin. Ich wünsche noch einen schönen Tag.